Selbst wenn ich das schief dran klebe, hält das Ganze bombenfest. Der Akku wird so derbe belastet, dass er schnell kaputt geht. Das ist eigentlich die Königsdisziplin eigentlich bei dem ganzen Bauen. Hi Leute, Felix hier, Autopflegeshop. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Ein 75 mm Teller für die Flex PXE. Wer baut so einen 75 mm Teller für die PXE, wenn es von Flex schon einen 75 mm Teller gibt und dieser zusammen mit der Maschine ausgeliefert wird? Wir machen das, ja. Und warum? Ich habe schon mehrmals gesagt, die PXE ist meine absolute Lieblingsmaschine von allen Maschinen auf dem Markt. Und wir haben massenweise Sachen für die PXE schon entwickelt und produziert, wie Verlängerung, verschiedene Adapter, verschiedene Wellen und so weiter, Miniteller und alles mögliche. Videos kann ich euch unten nochmal verlinken, könnt ihr euch nochmal angucken. Und wir haben den 50 mm Teller gebaut, schon vor, ich glaube, 1 oder 2 Jahren. Und wir wollen noch mehr, wir wollen noch mehr die Maschine noch besser machen und haben den 75 mm Teller komplett neu konstruiert. Was kann man da verbessern? Und zwar einiges. Also als erstes ist das eine Verbindung aus Aluminium und Polyurethan mit einem starken Mikroklett hier. Und man kann mehrere Sachen optimieren. Und die wichtigste Sache, absolut die wichtigste Sache, sind die Vibrationen, die so ein Teller in Verbindung mit einem Pad an der Maschine verursachen. Ich habe hier den Original Flex Teller an einem 12 mm Exzenter Adapter dran. Und ich habe hier noch einen 12 mm Exzenter Adapter und da schraube ich einfach den APS-Teller dran. Und zwar ist das so, wenn man diesen Teller jetzt in die Maschine einsetzt und die Maschine anmacht, dann merkt man schon mit der Hand sofort, wie extrem die Vibrationen reduziert werden. Des Weiteren, ich kann euch aber natürlich viel erzählen, aber man kann es auch natürlich auch nachmessen mit einem Vibrationsmessgerät. Und das machen wir jetzt auch. Ich nehme jetzt einmal diesen Original Flex Teller an einem 12 mm Aufsatz und dann nehme ich einmal so ein Original Flex Pad, so, schön gerade dran, und dann messen wir einmal die Vibrationen, die dadurch jetzt entstehen. Ich nehme mal die Maximalstufe, Stufe 4. Ich nutze jetzt einmal den Vibrationsmesser mit einem Magnetkopf, so muss ich ja nichts selber irgendwie dran halten, und das machen wir mal auf Stufe 4. Wir sind jetzt hier bei 44, 45 an Vibrationen. Wenn ich das Ganze jetzt laufen lasse in Stufe 4. Ja. So. Das Ganze lief, wie gesagt, mit einem Original Flex Pad und Original Flex Teller. So, jetzt wechseln wir das Ganze. Ich nehme jetzt nochmal das Original-Pad von Flex. Zu der Optimierung von den Pads habe ich schon ein Video gemacht. Wir haben nämlich spezielle Pads gemacht für die PXE. Verlinke ich euch oben, könnt ihr nochmal angucken. Aber ich nehme jetzt erstmal so ein Original-Pad von Flex und dann nehme ich einmal den neuen APS FP75 Teller. Den schrauben wir auch auf den 12 mm Aufsatz und testen das Ganze einmal mit dem Flex-Pad. Auch hier Stufe 4 und Magnetkopf. Hier liegen wir bei 30 ungefähr, ne, so im Schnitt. Das fliegt dann von 31 auf 29, ne, also ungefähr im Schnitt bei 30. Das heißt, wir reduzieren. Wir reduzieren hier schon mal von 44, 45 auf 30. Das sind umgerechnet ca. 33, 35% Reduzierung der Vibration. Das ist ein extrem hoher Wert, ne? Und das Ganze mit dem Original Pad von Flex. Jetzt wechsle ich das Pad auf das von uns optimierte Pad für die PXE einmal. Übrigens für die Abnahme von den ganzen Pads, ne, empfehle ich euch wirklich so ein Clopad-Tool von Rupes, jetzt diesmal nicht von Flex, von Rupes. Ihr habt auf der einen Seite so eine Bürste zum Ausbürsten von Pads und unbedingt so ein Ding benutzen, damit ihr die Pads nicht kaputt macht. Ne. Manche ziehen das Ganze ab hier an einem Schaumstoff und reißen die Pads einfach kaputt. Soll nicht so sein, ne, deswegen schön so ein Tool nutzen. So, und jetzt nehme ich mal diesen optimierten Pad. Und jetzt testen wir das Ganze auch nochmal in Stufe 4.
und messen einmal kurz nach, wie das Ganze jetzt vibriert. Na, und ihr seht schon, die Maschine liegt schon locker flockig hier auf dem Tisch. Und wir haben hier als Wert 19, 19,8, 20, 20,2. So, das Ganze ist jetzt die Kombination aus dem neuen APS FP75 und dem neuen, ja, nicht mehr so neuen, aber den von uns optimiertes PET APS Mini 75 mm für die Flex. Das Ganze wird also von 44, 45 auf im Durchschnitt so 20, 21 reduziert. Das ist über 50% Reduktion von den Vibrationen. Besonders hier hinten, wo der Akku dran ist, ne, wenn ich den Akku jetzt abziehe, gibt es hier noch so zwei Gummis, die bei längeren Betrieben gequetscht werden können durch die Vibration und dann vibriert der Akku. Ne? Und das ist wirklich vom Vorteil, wenn die Maschine weniger vibriert. Genauso wirkt das Ganze auf die Mechanik, auf das verbaute Kugellager in der Maschine. Je mehr Vibration, umso mehr wird das Kugellager belastet. Je weiter ich die Vibration reduziere, umso mehr entlaste ich das Kugellager. Das bringt natürlich eine längere Nutzungsdauer mit. Das zum einen. Zum zweiten, ihr habt die Maschine in der Hand. Das heißt, die ganzen Vibrationen gehen natürlich auf eure Hände, auf euch über. Ne? Und das ist extrem wichtig, dass die Maschine so weit wie möglich reduziert, also die Vibrationen so weit wie möglich reduziert werden. Und das ist wirklich sehr, sehr wichtig. Das ist eigentlich die Königsdisziplin eigentlich bei dem ganzen Bau. Ne? Umso mehr freut mich das. Die Ergebnisse, ich habe die natürlich vorher schon gemessen, klar, ne, aber über 50% Reduzierung der Vibrationen. Es gibt aber noch mehr Vorteile, zum Beispiel die Materialwahl. Wir haben jetzt eine Aluminium-Polyurethan-Kombination oder Verbindung, ne, und Aluminium ist ein sehr starres Material, deswegen das Ganze natürlich ist, um einiges stabiler, als wenn man das Ganze jetzt aus Kunststoff machen würde. So, dann haben wir nochmal die Größe des Tellers. Ne. Man sieht hier ein bisschen einen Unterschied in einem Durchmesser, und zwar Flex macht hier genau 75 mm bei dem Teller. Und bei uns, wenn ich das einmal nachmesse, liegen wir bei 73 mm. Ja? Wir nennen das, beides nennen wir 75 mm Teller, weil das halt sich so eingebürgert hat. Ne? Ich brauche einen 75 mm Teller und ich brauche einen 75 mm PET. Ne? So, wenn ich jetzt einen Teller 75 mm mache und das PET auch 75 mm und dann dran klette, dann habe ich überhaupt gar keine Kante um das PET rum. Ne? Deswegen ist das vom Vorteil, wenn ein 75 mm Teller 2-3 mm kleiner ist im Durchmesser. Das haben wir genauso bei unserem 50 mm Teller. Der ist etwas kleiner, damit man so ein bisschen mehr Abstand hat. Hier hat Flex einfach 75 gemacht, was ein Nachteil ist, wenn man jetzt wirklich 75 mm Pads benutzt. Das haben wir bei diesen APS Mini Pads natürlich berücksichtigt. Ihr könnt die sowohl an den 75 mm nutzen mit einer Kante, ne, mit einer Mini-Kante, wie auch an dem APS-Teller, ne, der ein bisschen mehr Abstand sogar hat, weil er 73er im Durchmesser ist. Das hat übrigens jetzt Flex bei dem 50er übernommen. Wahrscheinlich irgendwo inspirieren lassen. Der ist nämlich auch nicht 50 mm, sondern 47 mm im Durchmesser. Der weitere Vorteil von dieser Verbindung Aluminium-Polyurethan, dass der äußere Kreis flexibel ist. Das heißt also, es gibt nach, wenn ich jetzt Druck ausübe, bei einem Kunststoffteller passiert das nicht. Hier ist so ein Dämpfer, ne, aber der Teller bewegt sich so nicht. Ne? Bei diesem Teller ist das Ganze halt hier flexibel und man kann das Ganze so ein bisschen um die Ecke polieren und der geht wieder in den Ursprungszustand wieder zurück. So, natürlich, beide Teller haben hier kein Loch. Ne? Ihr dürft diese Teller nicht mit einem Rotationsadapter nutzen, sondern nur mit einem Exzenteradapter. Ja, die Maschine wird das Ganze ziehen können, aber das Problem ist bei dem Akku. Ne? Also beim 75 in der Rotationsbewegung wird die zwar ziehen, aber der Akku wird so derbe belastet, dass der schnell kaputt geht. Ne? Deswegen absolut nicht zu empfehlen, diese 75 mm Teller oder die Flex-Teller jetzt im Rotationsmodus zu nutzen. Auch nichts eher irgendwas aufbohren oder sonst irgendwas machen. Der ist dafür nicht zugelassen, also auf keinen Fall machen. Der APS-Teller ist bereits schon seit einigen Tagen freigeschaltet. Wir haben die erste Charge bekommen. Also wir haben damit echt gekämpft mit der Konstruktion. Wir haben über 100 Teller
verbraten, ne? bei den Prototypen. Ja, die Prototypen haben wir alle hier so in so einem Rot. Ne? Und wir haben wirklich über 100 Teller verbraten, bevor wir dieses Endergebnis hatten. Und ich denke mal, das ist hier die finale Lösung, die ist wirklich wunderbar gelungen. Ich freue mich schon auf diesen Teller FP75. Ab sofort freigeschaltet, seit ein paar Tagen freigeschaltet. Da war schon eine Warteliste von den Leuten, die auf den Teller gewartet haben. Die haben den schon bestellt, bevor ich überhaupt irgendwas zeigen konnte oder bevor ich irgendwas sagen konnte. Und ich denke mal, das spricht dann für die, für uns, für das Vertrauen an uns, ne, von den Leuten. Also vielen Dank, dass ihr Sachen bestellt, die ich noch gar nicht angeteasert habe, bestimmt gar nicht gezeigt habe, ne? Weil die schon wahrscheinlich den 50 mm Teller haben und wissen, wie wir die Sachen entwickeln und was das Ganze für einen Sinn hat. Ich würde mich freuen, wenn ihr unten in die Kommentare schreibt, irgendwelche Fragen schreibt oder Meinungen schreibt zu diesem 75 mm Teller. Wie gesagt, freigeschaltet bestellen könnt ihr. Abonniert unseren Kanal, falls ihr das noch nicht gemacht habt. Drückt auch unbedingt auf die Glocke, damit ihr die Benachrichtigung bekommt, wenn neue Videos erscheinen. Vielen lieben Dank an dieser Stelle und bis zum nächsten Video.